Captain attendants prepare for landing. Meine Damen und Herren, wir sind auf dem Flughafen Zürich-Kloten gelandet. Mittlerweile ist es 11:18 Uhr. Pardon, 11:13 Uhr, 13 Minuten nach 11. Das heißt, wir sind immer noch knapp 20 Minuten verspätet. Leider. Bitte bleiben Sie jetzt noch so lange angeschnallt sitzen, bis wir zur Position gerollt sind und die Maschine vollkommen still steht und die Anschnallzeichen dann ausgeschaltet werden. Dankeschön. Seien Sie bitte nachher vorsichtig beim Öffnen der Ablagefächer über Ihren Plätzen. Es könnten Gegenstände herausfallen und Sie oder andere Mitreisende verletzen. Bevor Sie von Bord gehen, vergewissern Sie sich bitte noch einmal, dass Sie alle persönlichen Dinge mit sich führen und machen Sie bitte weiterhin so lange nicht zum Rauchen, bis zu einer ausgewiesenen Raucherzone gelangt. Hier in Zürich dürfen sich dann Flugkapitän Sascha Hessbrügger und seine Besatzung im Namen der German Wings verabschieden. Wir möchten uns noch einmal für die Verspätung entschuldigen, die durch das kurzfristige Auswechseln des Gerätes und die Übernahme dieses Fluges kurzfristig bedingt war. Wir hoffen, dass Ihnen dadurch nicht allzu große Unannehmlichkeiten entstehen und wir möchten uns an dieser Stelle auch nochmal ausdrücklich für Ihr Verständnis und für Ihre Geduld bedanken. Kommen Sie nun gut weiter durch den Tag, einen erfolgreichen Tag hier in Zürich oder ebenfalls eine gute, vor allen Dingen sichere Weiterreise. Dankeschön, dass Sie sich für German Wings entschieden hatten. Tschüss und auf Wiedersehen. Ladies and gentlemen, we've just landed at the airport of Zurich. Local time is now 11:15, a quarter past 11. Please remain seated with your seatbelt fastened while we are taxiing to our stand until the fasten seatbelt signs are switched off. Thank you very much. Please be cautious when opening the overhead compartments later on. Items may fall out and cause injury. Before you disembark, please check again that you've got with you all your personal belongings. And please continue to refrain from smoking until you reach the designated smoking area here at the airport of Zurich. On behalf of German Wings, Flight Captain Sascha Hessbrügger and his crew, I have to say goodbye to you now. And we would like to apologize again for the delay, which was due to the late takeover of this flight and the change of equipment. We would like to express our thanks for your understanding and for your patience.
Have a good and successful day here in Zurich, or a safe onward journey to your final destination. Thanks for choosing Germanwings for this connection. Take care, bye-bye, auf Wiedersehen.